Mein Name ist Janika Kölblin, ich bin 21 Jahre alt und ich rudere für den Stuttgart-Cannstatter Ruderclub. Rudern ist die große Leidenschaft von Janika Kölblin. Bei einem Besuch bei ihrer Großmutter in Bad Waldsee geht sie zum ersten Mal zu einer Regatta und ist direkt fasziniert von der eleganten, aber enorm anstrengenden Sportart. Das ist jetzt 7 Jahre her und aus der spontanen Begeisterung für das Rudern ist eine echte Passion geworden. Ach, einfach das Zusammenspiel von Natur und Bewegung und der ganze Körper ist aktiv und ja, es macht einfach Spaß, wenn man einmal gefühlt hat, wie so ein Boot läuft und wie man das abgreifen muss, dass das einigermaßen Spaß macht und nicht ständig umfällt, dann will man eigentlich das nicht mehr missen, wenn man das mal verstanden hat, ja. Koordination, Kraft, Ausdauer, Gespür für Taktik. Die Anforderungen beim Rudern sind sehr vielfältig. Und auch das Gewicht spielt eine große Rolle. Nicht das Gewicht entscheidet, sondern du entscheidest dich fürs Gewicht. Also ich hätte zum Beispiel bei den schweren Frauen wenig Chancen, weil ich da einfach nicht konkurrenzfähig bin mit meiner Größe und meinem Gewicht. Und deshalb entscheidet man sich dafür, Leichtgewicht zu fahren und sich halt etwas mehr auf sein Gewicht zu konzentrieren. Und da ist man dann aber auch wenigstens konkurrenzfähig. Und konkurrenzfähig will Janika auch sein. Schließlich stehen in diesem Jahr noch die Weltmeisterschaften auf dem Terminplan. Ich glaube, die Plätze sind alle sehr hart umkämpft und man weiß nie, wie so eine Saison sich entwickelt. Aber ich bin auf jeden Fall sehr motiviert und meiner Meinung nach auch dieses Jahr fit. Von dem her, ja, gehe ich dem Ziel erhobenen Hauptes entgegen, ja. Und für die WM-Teilnahme legt sich Janika kräftig in die Riemen. Täglich, manchmal sogar 2-mal am Tag trainiert sie für ihr großes Ziel. Und zwar nicht nur auf dem Wasser, auch Rennradfahren, Krafttraining und Joggen stehen auf dem Trainingsplan. Bei so viel Ehrgeiz kann die WM-Teilnahme ja quasi nicht mehr ins Wasser fallen.